Also, nein. Also wir klingeln jetzt bei der Laura. Und dann spielen wir zu dritt, obwohl Laura sie, glaube ich, nicht kennt. Kennst du sie? Aber das ist meine Freundin. Kannst du schaffeln? Mach mal. Ich auch nicht. Doch, ich kann, aber halt blöd. Guck, für mich. Ah, warte. Ich mag das nicht. Mach. Warte. Du darfst nicht schauen. Okay, ich kann das nicht, wenn Leute zuschauen. Ja, okay, ich gucke. Trotzdem kann ich das nicht. Ich kann das trotzdem. Achtung! Wir filmen gerade. Du drückst einfach drauf. Und Laura hier? Ja, geh! Nein, die ist da nicht. Die wohnt da nicht. Hm? Komm, wir rennen mal. Jetzt da lang. Schau, mach mal so eine Grimasse. Mach nochmal so eine krasse. Mach mal die schönen Blumen. Und ich habe gerade eine. Dann lass mal bitte. Oh. Oh nein, die sind auf einmal grün. Bäh. Zeig ich dir dann, wie es aussieht. Oh, weiße Blumen. Riechen gut. Uah, doch nicht. Jetzt hier so. Die sind auf einmal so hässlich. Nochmal. Cool. Und Laura hier. Dann noch weiter. 1, 2, 3, let's go. Auch wenn mein Fuß weh tut. Warte. Ja. Ja. Beides. Ich übernehme das Reden. Du musst dich. Warte hier. Ja? Du kannst mich gerne filmen. Ja? Aber du musst hier warten. Schau mal, wer da Ja, guckt. komm mit. Schau mal, wer guckt. Hier stehst du. Okay, da ist Laura hier. Ja? Hat Laura eine Schwester? Und dann müssen wir sagen, it's a prank.